Dann bist du endlich mal sauber hinter den Ohren. Ich schaue gerade, ob man irgendwie kann ein Dach bauen. Tackle Receptacle, okay. Jetzt muss ich ohne Scheiß wieder go Spinnen farmen. Sieht so aus. Ja, du bist der mit dem Geist. Wissenschaft. Elektrisches Dingsbums. Das ist ja super. Super. Töpferscheibe, Thermometer, Regenmesser, Blitzableiter. Das sind doch alles Sachen, die wir nicht brauchen, oder? Mal Blitzableiter haben wir sogar zwei gebaut. Ah, schon. Also schlägt er irgendwo ein und dann brennt die ganze Basis an. Kitschy Beaver Idol. Was sind denn das? Kitschy Goose Idol. Irgendwann kommt wieder so ein Vieh daher. Weiß aber nicht, woher. Kannst du mal machen, dass es aufhört zu regnen? Das stresst. Ich finde das nicht cool, dass es so fest regnet. Telltale Heads. So, also gut. Ich mache jetzt hier mal mit diesen Heuballen rund um das Loch. Wo war jetzt das gewesen? Da doch irgendwo. Da. Ich probiere jetzt das mal. Wie Mauer bauen. Ah, so geht das. Okay. Nein! Verdammt, kann ich das wieder aufnehmen? Nein, scheiße. Also wenn du mal einisch etwas verleihst... Warte, jetzt muss ich mich da schnell kehren, sonst sehe ich nicht, wie ich das muss bauen. Ich baue es mal so. Ich renne durch und dann legt es mich zurück. Was legt dich zurück? Game Rocker sind eine sehr hübsche Wand. Ich kann mal schilfen. Schilfen? Sagt man dem jetzt so? Okay. Hat er nicht gesagt, ihr habt da unten irgendwann mal einen Bus entdeckt? Ja, das ist aber schon lang, lang her. Der ist wahrscheinlich schon tot. Der Boss. Also ich bin nicht ganz sicher, ob die Mauer etwas wird nützen, liebe Judy, aber... Das sehen wir jetzt in der Nacht, ist sie komplett? Ja, sie ist rundum. Soll ich sie doppelt machen? Ich habe noch 20. Oh, da ist ein Bus. Und zwar der... Ah, schon wieder die falsche Taste gedrückt. Der Herbstbus? Wieso ist der Herbstbus da? Weil ihn wahrscheinlich irgendjemand... Ja, bei den normalerweise despawnen die, sobald ihre Saison vorbei ist. Dann müsste der eine noch der Winterboss sein. Wieso habe ich jetzt keine Rüstung mehr an? Überrascht. Die ist wahrscheinlich kaputt gegangen, das Phänomen kenne ich. Ich habe sie gerade vorher neu gebaut, ich habe fast nicht, also das kann schon sein, oder? Vielleicht hast du sie ja dann einfach nebeneinander abgelegt. Mhm, kann sein. Oder jemand hat er sie gestohlen. Ein Fledermaus kann es nicht sein, weil die sind jetzt hier eingesperrt. Wobei, ich bin der Meinung, die können hier easy peasy drüber fliegen. Aber... Oh, da ist eine Riesenspinne. Ist eine Riesenspinne, ist blöd. Ah, nein, tatsächlich, sie kommen nicht durch. Mal, sie kommen durch. Sie kommen sogar easy durch. Easy durch. Judy, Judy, Judy. Riesenspinne, was ist blöd? Riesenspinne, töten oder nicht töten? Töten. Alles soll getötet werden. Ich habe ja so eine Riesenspinne. Ich zweifle, ob du die kannst töten. Also ohne Geist wird es auch schwierig. Also... Ich habe noch nie gegen einen gekämpft. Die haben mir immer zu fest Angst gemacht. Autsch, verdammt! Sie haben ihm immer zu fest Angst gemacht. Also, es ist... Wie soll ich sagen? Ein bisschen effizient. Aber wir müssten ein Dach drüber bauen, eigentlich. Ja, damit... Ja, ich bin am Überlegen, wie man so ein Dach macht. Ich glaube, das kannst du nicht. Das gibt's nicht, gell? Aber es haltet sie ein bisschen auf. Ein bisschen. Was heisst ein bisschen aufhalten? Ja, sie sind einisch, zwei, drei Mal fliegen sie in die Wand rein und nachher fliegen sie drüber. So. Also, ich gehe mal. Spinnenkönigin, 2500. Das klingt gut. 2500 Punkte oder Erfahrung, Geist oder? würde ich es probieren. 12.000 Leben. Ah ja, da kannst du die locker schnell killen. Da schmiss, ah! Habe ich Holz? Nein, ich habe kein Holz. Ohne Holz ist ein bisschen blöd, ja? Ah, Schilf ist alles verbraucht, dann musst du noch ernten. Nein, es hat noch Schilf. Aha, wenn nicht. Es hat noch kein Schilf. So. So, dann tun wir da all das Fleisch wieder rein. Warte, das Zeugs ist eben, glaube ich, irgendwo da drin gewesen. Beere-Zeugs, nein. Da auch nicht. Da auch nicht. Ah, da. Genau, das kommt da rein. Sämli. Brauchen wir Sämli? Wenn wir nicht sind, ja. Wo kommen die Fledermaus Basiliskenflügel rein? Sammeln wir die überhaupt? Ah, ja. Jetzt hat es so mega viele Spinnen, es wäre so mega geil und ich habe keinen Geist. Wieso habe ich denn keinen Geist? Au, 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 au. Wow, da hat es ja Federn drin. Ah, es regnet nicht mehr. Ist das schön? Ah, sehr schön. Ja, das finde ich super. Dann growing kann ich ja stronger, ja. das wieder wegtun. Oh, ich brauche Blümli. Haben wir noch Blümli? Irgendwo? Ja, ich glaube, es ist effizienter, wenn wir genug Netz haben und einen Zylinder machst, der gibt mehr. Aha. Aber da sind wir beim Thema Netz. Ich habe 4. Oh, mir ist nur verwirrt, ich habe es nicht gesehen, was du geschrieben hast, weil es hat mir irgendwie... Ich habe ein bisschen Probleme mit meinem Restream-Chat momentan, das zeigt mir nicht immer alles an. Aber ich sehe jetzt, sag doch einfach Nein. Zu was soll ich Nein sagen? Sag Nein. Sag Nein, okay, ich sage eigentlich nie Nein, ich bin nicht SVP-Wähler. Oder ist jetzt das böse gewesen, Judy? Das ist ja populistisch, aber ich lasse das mal so stehen. Gut. Bin aber auch ein bisschen da gewesen. Ah, schon, okay, dann ist gut, dann ist alles okay. Aber ich hoffe, dir geht's sonst gut und bist zweig und frei von Corona. Es hat 1 Million von diesen huren Dingen, was eigentlich doch mega geil wäre. Wieso wächst am Baum? Weiss nicht, da habe nicht ich gesetzt. Der ist nicht von mir, der Baum, im Fall, wirklich nicht. Ich tue da mal wieder zurück. Das Zeug retour. Oh, das tönt aber gar nicht gut. Nein, das Leben ist einfach sonst am Arsch. Oh je. Da geht es vielleicht ähnlich wie im Valerie. Der muss nämlich auch irgendwie einen neuen Job suchen. Ich weiss nicht, ob es bei dir auch so ist oder wie es bei dir aussieht, aber... ich wüsste schon eine Art, wie man Geld verdienen kann, mit Streamen. Aber du streamst ja nicht. Und vielleicht geht es ja gar nicht um Geld. Vielleicht geht es um etwas ganz anderes. Also ich bin da, wenn du darüber reden willst, ich bin da, nur für dich. Schau, ich tue sogar einmal tanzen, wenn ich denn könnte. Verdammt. So. Einisch tue ich für dich tanzen. So. Schön, oder? Wunderbar, wenn ich mich kann bewegen kann. Gut, ich warte einfach, bis mir der Judy einen neuen Auftrag gibt. Und wenn er mir keinen gibt, dann tanze ich einfach weiter und ja, macht einen Sonnentanz zum Vollmond. Du kannst ich auch gut. Nur verwirrt ein bisschen aufmuntern. Ich bin dran. Ich probiere herauszufinden, wie dass ich ihn noch aufmuntern kann. Ich meine, einen Strip oder einen Pole Dance mache ich nicht. Das ist eben noch schwierig in dem Game, weil ich nicht weiss, wie ich meinen Pulli kann abziehen kann. Warte, wenn ich mich anklicke, geht doch, ich kann doch irgendwie mich selber anklicken. Ah, das da, mich inspizieren. Ich ha ja gar nichts an. Was du kannst machen, du könntest noch ein bisschen die Karten aufdecken, die noch nicht aufdeckt. Weil cool wäre, wir würden irgendwo so ein Spawngebiet von den Hunden finden. Damit wir dann mal ein bisschen Verteidigung bauen können. Karten aufdecken? Für da muss ich aber ganz in den Norden nur. Das schießt mich ein bisschen an. Ich bin nicht gerne im Norden. Dann drehst du die Karte und dann gehst du in den Süden. Das ist eine gute Idee. Ah, ja, sehr gut. Jetzt gehe ich in den Süden. Nein, da komme ich nicht mehr raus, weiss ich nicht, wo ich hin muss. Warte noch eine drehen. Okay. Also, in Norden. Da muss ich aber sicher genug zu essen dabei haben. Wäre von Vorteil. What a little jerk. Was? Gehst du weg? Also, warte schnell. Ich nehme. Hey, warte! Du blödes Vieh! So, nehmen wir noch ein bisschen. Kann ich Honig mitnehmen? Nein, brauche ich nicht, oder? Kannst du ich nicht so viel. Apropos Honig. Lasse vielleicht zwei oder drei da. Und eigentlich möchte ich die Sämli auch nicht mitnehmen und den Honig lasse ich auch da. Das brauche ich alles nicht. Brauche aber. Was? Jetzt kommt schon wieder so ein verdammtes Vieh! Nicht Hey. Tief entspannt sein. Ja, Entschuldigung, Entschuldigung. Ja, du hast recht, du hast recht. Danke, Judy, danke. Ich probiere, mich zu beherrschen. Ich brauche ein bisschen Holz. Ich muss noch ein bisschen Holz haben. Ich nehme mal 20 mit. Und Zweige bräuchte ich eigentlich auch noch so ein paar. Komm, dann nehme ich auch noch 20. Laufst du zufälligerweise gerade bei mir vorbei? Kommt drauf an, wo du bist. Links von dir. Und ich sollte von dem. Ja, ich habe eigentlich nicht dort durch wollen. Ich habe rechts rauf wollen. Komm, ich halt schon hoch abladen. Dann gehe ich eben ganz rechts rauf. Also, da zu den Spinnen und zum Gold. Ich gehe ein bisschen Gold farmen, ist das auch okay? Ja, aber du zuerst die Karte aufdecken. Kannst du mir denn das noch einmal sagen, wenn ich dort bin? Ja, einfach zur Sicherheit. Ich gehe mal los. Und auf neue Abenteuer unterwegs ins Ungewisse, in unentdeckte Gebiete und auf der Suche nach Motivation, auf der Suche nach Sinn, Sinn vom Leben, Sinn vom Überleben. Braucht man überhaupt einen Sinn zum Überleben? Halt, Moment, wodurch muss ich? Da durch. Ich tue noch schnell ein bisschen Blümchen sammeln unterwegs, weil ich will mir dann noch einmal so einen Hippie-Kranz machen. Ich bin ja heute voll tiefenentspannt unterwegs. Und könnte eigentlich auch gerade noch ein bisschen Liedli singen, so San Francisco-mäßig. Are you going to San Francisco? Ich weiss eben nicht mal, wo San Francisco ist, aber wahrscheinlich da oben rechts. Nehme ich noch ein bisschen Gras. In dem Spiel? Nein, aber im Discord funktioniert es. Ja, also ich kann sonst den Channel wechseln, das geht auch. Wieso, was schnurrt die ganze Zeit? Ich probiere ja nur einen Weg zu finden, wie ich da rauskomme. Aus dem ganzen Zeugs. Ich bin gar nicht sicher, ob ich noch auf dem richtigen Weg bin. Ja, eigentlich bin ich auf dem richtigen Weg. Da muss ich die halt schon holen. Was mache ich denn, wenn ich... oder wie sieht denn der Spawnbereich aus von diesen Hunden? Erkenne ich denn das? Mit Sicherheit, weil wenn du es gefunden hast, dann hast du einen Hund, der dir in den Arsch beißt. Gut, solange mir nur in den Arsch gingt, ist okay. Er soll mich einfach nicht beißen. Ich habe gesagt beißen. Ah, du hast gesagt beißen? Da habe ich dich falsch verstanden. Ja. Das gibt es zwischendurch, dass ich Leute falsch verstehe. Soll ich noch ein bisschen Rüebli mitnehmen? Brauchst du Rüebli? Nicht zwingend. Nein, du sollst die Karten aufdecken. Lass dich nicht immer ablenken. Du musst dich jetzt mal fokussieren. Einfacher Auftrag. Wir machen mit dir ein Fokussier-Mentaltraining. Okay, ich soll einfach nur Karten aufdecken. Genau, damit wir endlich mal komplette Karten haben. Gut. Einfach nur Karten aufdecken. Das heisst, dass alles. Und nur verwirrt, du überprüfst, dass er genau das macht und nichts anderes, und wenn nicht, dann schreist. Dann ist Dann sollst du schreien, so. Ich weiss nicht, ob du wirst hören, wenn der nur verwirrt schreit, aber oh, weißt du was, ich mache mir mal zur Sicherheit so mal. Für was brauchen wir eigentlich Holzkohle? Im Moment, glaube ich, für nichts. Ah, warte, da unten hat es noch einen Flecken, den ich noch nicht aufgedeckt habe. Den decken wir jetzt gerade noch schnell auf. Das ist zwar eh nur Wald und Spinnenzeugs. Gut. Sehr schön. Also, dann gehen wir dem Weg entlang. Oh, Fackel, Fackel, wo habe ich sie? Da. Gut. Bin parat. Bin parat für die Nacht. Sie kann kommen. Ah, es wird schon wieder Nacht. Ich habe 27 Spinnenseiden. Nur? Ja, ist schon ein bisschen lausige Ausbeute. Ja, ist okay. Also ich habe mir 40 bringen. Ja, weißt du, ich bringe nicht das erste Mal. Ja, ich meine, 20 sind ja schon da gewesen, das heißt, du hast nur 7 mitgebracht. Ja. Aha. Ich habe im Fall keinen Geist und... Es ist 27, das ist doch super. Oh, ich bin am Verhungern gewesen. Was brauche ich schon wieder für die... Jetzt schau mal wegen dem Zylinder. Du machst jetzt sicher nicht den Zylinder mit meiner Spinnenseite. Mal. Nein? Ich schmücke mein Haupt, das braucht 6. 6 Spinnen. 6? Leck, da hat's Gold en masse und ich muss das alles einfach liegen lassen. Nur verwirrt, sag's ihm. Oh, wieso haben wir nicht mehr zu fressen? Was machen die die ganze Zeit? Hör mal auf fressen. Ja. Weißt du was, ich mache mir jetzt gerade einen neuen Hippie-Kranz. Oh verdammt, mein Feuer ist aus! Nein, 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 nein. Glück gehabt. Du bist am Freitag nicht gekommen, gell? Weil du kein Bier bringen. Nein, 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 das war nicht der Grund gewesen. Das ist wirklich nicht der Grund gewesen. Ich hatte andere Gründe gehabt, wieso ich am Freitag nicht gekommen bin. Hat er gar keine Spinne mehr? Aber ich hoffe, ihr habt es gut gehabt am Freitag. Ich habe einmal gesehen, ihr habt euch köstlich amüsiert. Ja, das war lustig. Und ihr habt das komische Monsterspiel gespielt, wo ich nicht mehr weiss, wie es heisst. Yep. Oder das Dungeon-Spiel irgendwie. Ja, genau. Ziemlich cool gewesen. Also ich habe es noch easy gefunden. Also das erste Mal war es so... gewesen, und das zweite Mal war es relativ hart gewesen, aber der Judy hat scheiße gespielt. Das ist nichts Neues. Aber ich weiss nicht, wie es heisst. Aber... Dass es nichts Neues ist, oder dass du scheiße gespielt hast. Also ich bestätige, ich habe scheiße gespielt. Ah, aber beim ersten Mal nicht gewonnen, beim zweiten Mal habe ich neue Strategie. Ja, der hat einfach noch nicht gewusst, wie das Spiel funktioniert. Sagen wir noch einmal schnell, wie es heisst. Es kommt mir nicht auf den Sinn, es liegt mir auf der Zunge, aber es kommt mir nicht in den Sinn. Oh, finstere... Dungeon Judy lose the game. Lang E drücken. Lang E drücken, ja, das ist auch okay. Lang E drücken geht auch, ja. Bist du tot? Ich weiß nicht, wie heisst es? Finstere Korridor, irgend so etwas, oder? Ah, das könnte noch sein, irgend so etwas, ja. Irgendetwas in die Richtung auf jeden Fall. So, zur Not kann ich ja sogar selber etwas zu essen kochen, das ist ja wunderbar. Also da oben hat es im Fall nur Gold. Gold, Gold, Gold und nochmal Gold. Aber ich darf sie nicht mitnehmen. Ich fokussiere, ich laufe nur dran vorbei, Judy. Ja, ich laufe an all dem Gold einfach nur vorbei. Sehr gut. Ja, ich sage dir, nur wird noch nicht geschrauben, also muss gut sein. Vielleicht hast du ihn einfach noch nicht gehört, weil er könnte heiser sein. Also weißt du, er könnte heiser sein, dann musst du eben ganz gut hören, musst deinen Volumenknopf bei den Kopfhörern auf 100%. Du bist schon seit 10 Minuten am Dauerschreien, weil du nur Scheiße machst und bist jetzt heiser. Ja, das könnte auch sein. Was, wieso wird es schon wieder dunkel? Was läuft? Es dämmert. Ah, ich habe irgendetwas gefunden. Was bist du?